wissen möchtest, wie eine Hängematte auf dem Boden funktioniert, dann würde ich dir empfehlen, bleib dran. Ja, hallo. Heute begrüße ich dich hier aus dem schönen Sauerland zu einem kleinen Overnighter mit einem guten Freund. Ihr seht schon, wir haben hier ein bisschen was aufgebaut. Eben schrieb einer so schön, nach Ikea-Style haben wir uns ein paar Möbel hier installiert. Ja, wir freuen uns hier an einem wunderschönen Sonnentag. Gleich hier ein bisschen am Lagerfeuer, ein kleines Bierchen trinken, ein bisschen was Leckeres essen und einfach die Ruhe und die Sonne und ja, traumhaft einfach zu genießen. Ja, also wenn du Lust hast, bleib einfach dabei und begleite uns ein bisschen hier an einem wunderschönen Abend. Ja, hier seht ihr eins von unseren neuen Möbelstücken. Sehr massiv, ohne Schrauben und ja, handgemacht. Ihr seht, hier hinten haben wir es ein bisschen abgestützt, dass es nicht hinten hoch geht. Vorne einfach locker drauf, weil wenn man jetzt hier noch die Bundeswehr, die Faltmatte oben drauf legt, sitzt man zum einen total bequem und zum zweiten ja, rollt es nicht weg, weil das auch ein bisschen abschüssig ist. Ja, also wer die Bestellnummer haben möchte, einfach unten reinschreiben. Ja, hier ist das gute Stück. Ihr seht, ich habe meine Hängematte diesmal nicht an den Baum gehangen, sondern einfach mal auf dem Boden genutzt. Warum? Ja, zum einen waren die Bäume hier jetzt nicht so mal ja, so stabil, dass ich sage, das wird mich halten. Und zum anderen wollte ich das immer gerne mal probieren. Ja, wie du siehst, habe ich hier die klassische Bundeswehrfolie drunter, so als Stichschutz, damit die Luftmatratze, die hier in die Hängematte eingelegt worden ist, nicht kaputt geht. Darüber habe ich ganz klassisch hier meinen Tropen drüber, der mich hoffentlich heute Nacht gut wärmen wird, obwohl es soll recht warm bleibt. Ich habe mir ein neues Kissen gekauft und ja, ich freue mich drauf, dass dieses Netz mich hier vor dem Ungeziefern einfach schützt. Bin echt mal gespannt, wie das funktioniert.
Ich möchte kurz ein Fazit zu meiner Nacht, in meiner Hängematten auf dem Boden liegenden Nacht geben. Ich habe super geschlafen und die Idee mit der Hängematte ist super. Ich hatte ganz viel Platz, einfach perfekt. Ich hatte auch kein Tarp aufgespannt, weil die Nacht war so schön warm und man konnte in die Sterne schauen. Einfach genial. Auch heute Morgen so 4:45 ging die Sonne da hinten am Horizont auf. Ja, einfach genial. Also ich glaube, das werde ich noch mal öfters machen. Also wenn es dir gefallen hat, dann probier es doch selber mal aus. Ich bin total begeistert und verabschiede mich jetzt ins Wochenende. Macht's gut, ciao.